einen blick nach dem grabe seiner habe sendet noch der mensch zurück greift fröhlich dann zum wanderstabe was feuers wut ihm auch geraubt ein süßer trost ist ihm geblieben er zählt die häupter seiner lieben und sie ihm fehlt kein teures haupt in die erd ist's aufgenommen glücklich ist die form gefüllt wird's auch schön zu tage kommen daß es fleiß und kunst vergilt wenn der guss misslang wenn die form zersprang ach vielleicht indem wir hoffen hat uns unheil schon getroffen dem dunkeln schoß der heilgen erde vertrauen wir der hände tat vertraut der säemann seine saat und hofft daß sie entkeimen werde zum segen nach des himmels rat noch köstlicheren samen bergen wir trauernd in der erde schoß und hoffen daß er aus den sergen erblühen soll zu schönem los von dem dome schwer und bang tönt die glocke grabgesang ernst begleiten ihre trauerschläge einen wanderer auf dem letzten wege ach die gattin ist's die teure ach es ist die treue mutter die der schwarze fürst der schatten wegführt aus dem arm des gatten aus der zarten kinderschar die sie blühend ihm gebar die sie an der treuen brust wachsen sah mit mutterlust ach des hauses zarte bande sind gelöst auf immerdar denn sie wohnt im schattenlande dieses hauses mutter war denn es fehlt ihr treues walten ihre sorge wacht nicht mehr an verwaister städte schalten wird die fremde liebe leer bis die glocke sich verkühlet laßt die strenge arbeit ruhen wie im laub der vogel spielet mag sich jeder gütlich tun winkt der sterne licht ledig aller pflicht hört der pursch die vesper schlagen meister muß sich immer plagen munter fördert seine schritte fern im wilden forst der wanderer nach der lieben heimathütte blöken ziehen heim die schafe und der rinder breit gestirnte glatte scharen kommen brüllend die gewohnten stelle füllend schwer herein schwankt der wagen korn beladen bunt von farben auf den garben liegt der kranz und das junge volk der schnitter fliegt zum tanz markt und straße werden stiller um des lichts gesellige flamme sammeln sich die hausbewohner und das stadttor schließt sich knarrend schwarz bedecket sich die erde doch den sichern bürger schrecket nicht die nacht die den bösen grässlich wecket denn das auge des gesetzes wacht heilge ordnung segenreiche himmelstochter die das gleiche frei und leicht und freudig bindet die der städte bau begründet die herein von den gefilden rief den ungesellgen wilden eintrat in der menschenhütten sie gewöhnt zu sanften sitten und das teuerste der bande wob den trieb zum vaterlande tausend fleißge hände regen helfen sich in munterm bund und den feurigen bewegen werden alle kräfte kund meister rührt sich und geselle in der freiheit heilgem schutz jeder freut sich seiner stelle bietet dem verächter trutz arbeit ist des bürgers zierde segen ist der mühe preis ehrt den könig seine würde ehret uns der hände fleiß holder friede süße eintracht weilet weilet freundlich über dieser stadt möge nie der tag erscheinen wo des rauen krieges horden dieses stille tal durch toben wo der himmel den des abends sanfte röte lieblich malt von der dörfer von der städte wildem brande schrecklich strahlt nun zerbrecht mir das gebäude seine absicht hat's erfüllt dass ich herz und auge weide an dem wohlgelungenen bild schwingt den hammer schwingt bis der mantel springt wenn die glock soll auferstehen muss die form in stücke gehen der meister kann die form zerbrechen mit weiser hand zur rechten zeit doch wehe wenn in flammen bächen das glühende erz sich selbst befreit blind wütend mit des donners krachen zersprengt es das geborsten haus und wie aus offenem höllen rachen speit es verderben zündend aus wo rohe kräfte sinnlos walten da kann sich kein gebild gestalten wenn sich die völker selbst befreien da kann die wohlfahrt nicht gedeihen weh wenn sich in dem schoß der städte der feuerzunder still gehäuft das volk zerreißend seine kette zur eigenhilfe schrecklich greift da zerrt an der glocke strengen der aufruhr dass sie heulen schallt und nur geweiht zu friedens klängen die losung anstimmt zur gewalt freiheit und gleichheit hört man schallen der ruhige bürger greift zur wehr die straßen füllen sich die hallen und würger banden ziehen umher da werden weiber zu hyänen und treiben mit entsetzen scherz noch zuckend mit des panthers zähnen zerreißen sie des feindes herz nichts heiliges ist mehr es lösen sich alle bande frommer scheu der gute räumt den platz dem bösen und alle laster walten frei gefährlich ist's den leu zu wecken verderblich ist des tigers zahn jedoch der schrecklichste der schrecken das ist der mensch in seinem wahn weh denen die dem ewig blinden des lichtes himmels fackel leihen sie strahlt ihm nicht sie kann nur zünden und eschert städt und länder ein freude hat mir gott gegeben seht wie ein goldner stern aus der hülse blank und eben schält sich der metallne kern von dem hellen zum kranz spiels wie sonnenglanz auch des wappens nette schilder loben den erfahrenen bilder herein herein gesellen alle schließ den reihen daß wir die glocke taufend weihen concordia soll ihr name sein zur eintracht zu herzinnigem vereine versammle sich die liebende gemeine und dies sei fortan ihr beruf wozu der meister sie erschuf hoch überm niedern erden leben soll sie im blauen himmels zelt die nachbarin des donners schweben und grenzen an die sternenwelt soll eine stimme sein von oben wie der gestirne helle schar die ihren schöpfer wandelnd loben und führen das begrenzte jahr nur ewigen und ernsten dingen sei ihr metallner mund geweiht und stündlich mit den schnellen schwingen berue im fluge sie die zeit dem schicksal leihe sie die zunge selbst herzlos ohne mitgefühl begleite sie mit ihrem schwunge des lebens wechselvolles spiel und wie der klang im ohr vergeht der mächtig tönend ihr erschallt so lehre sie daß nichts besteht das alles irdische verhallt jetzt so mit der kraft des stranges wiegt die glock mir aus der gruft daß sie in das reich des klanges steige in die himmelsluft zieht zieht hebt sie bewegt sich schwebt freude dieser stadt bedeute friede sei ihr erst geläute